Wir haben hier für uns ein ganz bedeutendes Grabinventar, das eigentlich ganz unscheinbar aussieht. Ein Grabinventar aus Egeln im Schwarzerdegebiet nördlich von Halle. Ein Grabinventar, das uns zeigt, wie sich Wissenschaft entwickelt und wie sich Wissenschaft ja auch aufgrund naturwissenschaftlicher Methoden entwickelt. Als das Grab entdeckt wurde im Bereich einer Gärtnerei bei Bauarbeiten 1951, wurde es durch die Kollegen aus dem Museum Egeln sorgfältig geborgen und allen war gleich klar, dass das ein ganz besonderes Grab ist, denn das Grab ist eindeutig ein Grab des Endneolithikums, also der Zeit des ausgehenden 3. Jahrtausends gewesen, und es verfügte über einen kleinen Miniatur-Kupferdolch, der eher symbolischer Natur ist, weil er so klein ist, und über eine kleine Kupfernadel. Und Kupferdolche, das war etwas, was vollkommen klar zur Glockenbecherkultur gehörte, eine Kultur, die ab 2400, 2300 bei uns in Mitteldeutschland aufscheint, wie wir heute wissen, aus dem Osten kommt. Es war allerdings kein Glockenbecher dabei, sondern ein fischgrätverzierter schnurkeramischer Becher. Das hat die Leute nicht gestört, denn in der Archäologie datiert man eigentlich nach dem jüngsten Fund, sodass man dachte, hier ist vielleicht noch ein schnurkeramischer Nachläufer oder Ähnliches. Heute wissen wir es besser, vor allem dank der Radiokarbon-Methode. Als man das Grab nämlich C14 datierte, stellte man fest, oh, das Grab datiert um 2600 vor Christus, ist also eines der älteren Schnurkeramikgräber, und das schnurkeramische Gefäß, der schnurkeramische Becher, aus dem man wahrscheinlich alkoholhaltige Getränke trank. Dieser Becher denominiert tatsächlich die kulturelle Zuordnung. Allerdings nicht ganz, denn die merkwürdige Hammerkopfnadel, so nennt man diese Knochennadel, aber auch der Dolch in dieser Zeit und der Pfriem waren etwas ganz Besonderes und Merkwürdiges in unserer Kultur. Ohne Beispiel in der gut bekannten mitteldeutschen Schnurkeramikkultur gab es das Ensemble kein einziges Mal. Man musste also eine wissenschaftliche Lösung für das Problem finden. Und wenn man nun sich diese Hammerkopfnadeln ansieht, dann sieht man, dass diese Nadeln beidseits des Dnjepr verbreitet sind. Und wenn man sich nun die Kombination dieser spitzen Ahle und Dolch mit diesen Hammerkopfnadeln ansieht, dann ist man in einer nordpontischen Verbreitung, also nördlich des Schwarzen Meeres, genauer gesagt, ist man hier in der Gegend des Dnjepr angelangt. Und dort ist die sogenannte Jamnaja-Kultur. Und das schien dann vor einigen Jahren bestens zu passen, weil man aus dieser Jamnaja-Kultur mit den ersten genetischen Daten, die mitochondriale DNA berücksichtigten und noch nicht wirklich extrem hochauflösend waren, da leitete man die Schnurkeramik aus dem Jamnaja-Gebiet, ja überhaupt die ganze Wanderung des 3. Jahrtausends aus dem Jamnaja-Gebiet ab. Archäologisch hat unser Kollege Ralf Schwarz schon früh darauf hingewiesen, dass eigentlich das Ensemble mit Ausnahme dieser Nadel auch ganz gut nach Kujawien passt, also in Nordostpolen, in der Mitte etwa des nördlichen Polens, und dass wir also hier eigentlich eher eine Beziehung nach Kujawien haben, etwas, das dann zu späteren, neueren genetischen Untersuchungen besser zu passen scheint. Die Frage ist nun, woher kommt diese Nadel? Vielleicht bekommen wir das isotopisch noch genauer heraus. Aber eines ist spannend, die Nadel wird nicht wie etwa in der Jamnaja-Kultur gebraucht, etwa als Haarnadel, sondern sie wird hier gelocht um den Hals getragen. Das Grab selbst zeigt auch keinen schnurkeramischen Ritus. Also der Tote, ein 30- bis 40-jähriger Mann, blickt nicht nach Süden, sondern der Mann blickt nach Osten, und er liegt auf den Rücken mit angewinkelten Beinen, etwas, das weder bei uns in der Glockenbecherkultur noch in der Schnurkeramik in einer Nord-Süd ausgerichteten Grabgrube üblich ist. Das heißt, wir haben also hier möglicherweise einen fremden Mann, der auch
wahrscheinlich Reiterfacetten an den Oberschenkeln hat und zeigt, dass er aus einer Kultur des Reitens kommt. Einen Mann, der möglicherweise weit gereist ist, oder aber wir haben es mit einer kulturellen Adaption zu tun von jemandem von uns, der dorthin gereist ist. Eher weniger, glaube ich, an Importe oder Ähnliches. Ich glaube, dass hier eine Mobilität von Personen vorliegt. Ich glaube, dass hier jemand aus dem nördlichen oder mittleren Polen hier eine enge Beziehung zu Mitteldeutschland hatte, hier verstarb und hier mit seiner typischen Tracht bestattet wurde. Etwas, das wir übrigens jetzt mit den hochauflösenden Gendaten herausfinden. Wir finden immer mehr heraus, dass Menschen zum Beispiel Brüder sind, die weit entfernt sind und können so relativ weite Bewegungen nachweisen. Das wundert uns in der Zeit des ausgehenden 3. Jahrtausends nicht. Die Glockenbecherkultur, aber auch vor allem die Schnurkeramik breiten sich rasant von Osten kommend aus. Letztlich umfasst die Glockenbecherkultur dann einen Raum von Spanien bis zu uns und die Schnurkeramik umfasst einen nicht ganz so großen Raum, aber umfasst große Teile Mitteleuropas. Wir sehen im 3. Jahrtausend eine hohe Mobilität und hier sehen wir ein individuelles Schicksal, das wir möglicherweise durch genauere Untersuchung des Skelettes, durch entwickeltere Methoden und durch isotopische Untersuchung der Nadel und Ähnliches in Zukunft noch weiter klären können, sodass wir Ihnen vielleicht in 2, 3 Jahren neue Ergebnisse vorstellen können.